Frauen, Mädchen und Buben. Es ist wieder Zeit für ein Match mit Grixis Control. Oh yeah! Oh yeah! Heute spiele ich gegen den Febe. Wer ihn nicht kennt, er ist ein kleiner Mexikaner mit einer grossen Fresse. Und er wird wahrscheinlich, denke ich jetzt mal, Slaver spielen. Das ist sein Lieblingsdeck. Ist eigentlich ein easy Matchup für das Deck. Nicht so ein grosses Problem. Das ist eine hervorragende Hand, wenn ich im Preordain eine blaue Karte finde. Kann ich sehr viele schöne Sachen machen. Das ist eine mega schlechte Karte im Matchup, weil er spielt jenes Deck Faden und Goblin Welder und einen Gorilla Shaman, soviel ich weiß. Aber das da ist recht gut. Und wenn er mal nimmt, wird Force erst recht gefährlich. Also ich habe nicht so Angst. Ja, Febe, was gibt's? Ich weiß nicht, ob er das müsste forcen, wenn er die Force hat. Wahrscheinlich schon mit einer schlechten Hand. Aber ich glaube, ich würde einfach zurück forcen und nachher probieren Top-Decken. Oh, das ist ein bisschen mühsam. Das ist allerdings ein bisschen mühsam. Aber jetzt schauen wir mal, was er hat. Vielleicht hat er auch nicht mega broke nix. Und wenn, dann ist es auch nicht so schlimm, wenn ich schon Mox habe. Also wenn er irgendwie einen Draw 7 hat oder so. Easy peasy. Deck Faden habe ich auch nicht mehr so Angst mit dem Pyromancer online. Sehr gut kommen. Natürlich. Würde ich glaube auch nicht missteppen, wenn ich es misstep hätte. Ja, vielleicht schon wegen Pyromancer, aber es ist nicht unbedingt zwingend eigentlich. Ich könnte auch mit dem Pyromancer angreifen, Trade wäre nicht so schlecht für mich. Ja, allerdings auch nicht besonders gut. Das ist so ein bisschen, wenn er irgendwie einen zweiten hat oder nicht darauf angewiesen ist, dann warte ich lieber noch, bis ich 2-3 Tokens habe. Ich spiele da Time Vault nicht raus, eben weil er Deck Faden hat und selber Vault Key spielt. Also ist eigentlich eine schlechte Kombo in diesem Matchup. Ja genau, zum Glück habe ich nicht angegriffen. Ist eigentlich eine schlechte Kombo in diesem Matchup, man will sie nur spielen, wenn man auch wirklich weiss, dass man gerade gewinnen kann im gleichen Zug damit. Ich glaube, er hat einen recht schlechten Draw, weil er hat keine Moxe. Das ist immer schlecht in dem Deck, weil der Welder macht halt einfach nichts. Und also ist das Deck eigentlich ziemlich auf Fast Mana angewiesen. Also es spielt Gifts und Intuition und viel Planeswalker und so Zeug. Und immer möglichst viel Fast Mana haben. Das ist nice. Ja, und darum spielt er auch Drain. Also vielleicht ist es auch falsch, jetzt den rauszuspielen, weil ich ins Drain könnte reinlaufen. Aber wenn er Resolve, bin ich nachher in einer super Situation mit der Force. Und sonst ist es auch nicht so tragisch, ich bin auf den zweiten wie nicht so angewiesen. Also ich würde auch nicht gegen countern, sondern das Drain einfach Resolve lassen und countern, was nachher kommt. Das einzige Problem an dem Play ist, wenn man jetzt irgendwie Gift hat mit Drain Mana und ein Flusterstorm oder so zu beschützen, dann bin ich recht am Arsch. Aber ich glaube nicht, dass das etwas passiert.
ist ein No-Brainer in so einer Situation da countern. Es ist viel zu gefährlich mit den Goblin Welder. Und dann kann man auch Sachen klauen, das schießt mir auch an. Mein Draw lässt auch ein bisschen zu wünschen übrig, aber ich habe meinen Pyromancer. Slaver ist eigentlich mega cooles Deck, ich spiele es sehr gerne, aber es hat halt recht viel so ein bisschen Awkward Draws, eben zum Beispiel genau so Situationen, wo er den Goblin Welder hat, aber nichts damit machen kann oder hat irgendwie viele Artefakte gross in der Hand. Wobei ich glaube, er spielt jetzt nicht so viel, also am besten ist es im Moment Slaver zu spielen ohne wirkliche dicke Artefakte, sondern einfach mit Vault Key und irgendein reanimierbares Tinker Target oder so. Ich könnte mittlerweile eigentlich auch mit dem Pyromancer angreifen, aber ja, am nächsten Zug greife ich sicher auch mit dem Pyromancer an. Weil jetzt kann er mit dem Melder nicht mehr wirklich blocken und selbst wenn er blockt, habe ich jenes vorausgemacht. Und immer einen zweiten gehabt. Also jetzt bin ich eigentlich in einer recht soliden Situation, obwohl ich absolut gar nichts auf der Hand habe. Aber das ist nicht so schlimm, weil er hat auch nichts und vor allem keine Mana. Ja, es kann gut sein, dass er zwar gute Handkarten hat, aber halt keine Mana zum etwas mitmachen. Das ist so ein bisschen der Verzweiflungsmove Snapcaster in dieser Situation vor dem Token zu werfen. Vor allem wenn ich noch einen Bolt hatte für den Welder, dann hätte der Pyromancer einfach überlebt. Schon noch gut, so ein Pyromancer, kann man nicht sagen. Kann man wirklich nicht sagen. Ich glaube, ich spiele jetzt das Land einfach mal raus, falls ich mir einen Brainstorm ziehe oder so. Und zum Friedhof vielleicht auffüllen. Ich habe genug zum Discarden, falls ich Deck oder so will ziehen. Vielleicht brauche ich schwarze Mana also irgendwann muss ich das Land spielen. Und es schützt mich ein bisschen, wenn er irgendwie etwas für eins Resolve und Pflasterstein hat. Ja, das ist überhaupt nicht gefährlich, das spielt mir sogar eher in die Hände. Aber jetzt kann ich ja meine rausspielen, weil der Deck bringt ihm wie nichts. Die Klaue in dieser Situation ist so ein bisschen für nichts. Und ich könnte im nächsten Zug gewinnen, wenn er keinen Counter hat oder nicht selber den Key kann durch Misstep to Resolve. Loads, sure. Ja, man. Kommt jetzt der Will und verrummt mich. Tezzeret. Char, okay. Nice. Not bad. Ja, er muss ihn da cracken, halt auch wegen Deckfaden oder falls kommt Bounce oder so etwas. Und das ist jetzt auch wirklich gefährlich. Jetzt kommt er einfach Key Resolve oder Time Walk oder so etwas und dann bin ich ziemlich im Arsch. Absolut nichts, so irgendwie sinnvoll wäre. Aber Jar ist eigentlich im Moment nicht so mega gut. Man muss ihn meistens cracken, gerade dann, wenn man ihn spielt, was eher schlecht ist wegen der 5 Mana, die man verbraucht. Und sonst ist er einfach kacke wegen dem Deckfaden. Aber mit Welder zusammen macht es schon Sinn, also ist etwas, was man machen kann.
könnte da Shattering Spree rein, einfach zum Moxen handeln oder so. Das ist etwas vom Besten, was man kann sideboarden. Der Gorilla Shaman ist eigentlich die beste Sideboard-Karte im Matchup, die es gibt. Und einfach noch mehr Counterballs braucht man eigentlich nicht unbedingt. Ich glaube, ich tue den austauschen durch Plague. Plague ist halt ein nicht missstepbarer Langzeit-Removal für Goblin Welders. Aber sonst bin ich eigentlich mit dem Main recht zufrieden. Das ist einfach so ein bisschen alles. Den Welder so ein bisschen abstellen und Random Tinker Wins auch nicht verhindern und so. Ich habe meine Win Conditions eigentlich ausgebordet. Zwings ist nicht schlecht, weil sie halt recht gut ist gegen den Deck und sie kann nicht rausgeweldert werden, aber sie macht dann nicht genug Pressure, sein Deck ist recht aggressiv und kann sie im Mythos einfach mal gewinnen. Darum lohnt es sich, glaube ich, nicht, Sphinx und Tinker drinnen zu lassen. Das ist lieber mehr Counter Magic. Ein Adler ist halt einfach allgemein gut, kann man Vault Key abstellen oder Welder oder Deck, wenn er einen hat und ich nicht. Und Deck ist recht wichtig für sein Deck. Das funktioniert eigentlich ziemlich schlecht. Ohne Deck, meine ich. Ja, vielleicht noch zum Sideboard. Für die, die das letzte Match gesehen haben, ich habe 2 Sachen geändert. Ich habe Sulfur Elemental durch Plague ersetzt. Einfach weil es ein bisschen flexibler ist, man kann sie auch gegen Oak einsetzen. Und weniger Removal gibt es, was sie trifft. Und ich spiele 2 Elemental Blast anstatt Cable Therapy. Der Grund ist, dass an der letzten Vintage Championship einfach mega viel Planeswalker in der Top 8 hat. Und da will man einfach so viel Rap Blast wie möglich. Ich kann jetzt entweder probieren, Timewalk zu spielen und hoffe, dass ich eine blaue Karte nachziehen und den Reihe damit beschützen kann, aber ich glaube, es ist ein bisschen greedy. Darum werde ich einfach den Reihe ausspielen und mal schauen, was passiert. Eine Reihe ist recht solid in dem Matchup, auch Moxen countern mit Game ist immer noch ganz okay. Halt ein schlecht in Hand gewesen, eigentlich, weil ich keinen Draw habe. Aber immerhin Force der Reihe ist schon recht gut in dem Matchup eigentlich. Mit seinen Force auch eigentlich einfach können Resolve lang countern. Das wäre vielleicht sogar besser gewesen, aber mit dem bin ich recht safe vor den meisten gemeinen Plays, die er machen kann. Also irgendwie Tinker auf Leviathan oder keine Ahnung was. Ich glaube schon gut gewesen, Reihe bringt das Spiel recht schnell. Wenn irgendwie das Preordain in ein Gast zieht oder so, dann ist das Spiel eigentlich schon fast vorbei. Mir läuft so ein scheiß Lied nach Scrubs. Eieiei. Ja, eben wie gesagt, der Reihe flippt damit sehr, sehr schnell. Ich bin allerdings nicht ganz sicher, was ich holen soll. Ich glaube, am gescheitsten wäre Gash, aber es macht einfach nicht so viel Value. Vielleicht einfach eng. Ich hoffe, dass ich Mox ziehe oder so. Das wäre natürlich ideal. Aber es gibt auch viele Optionen. Ich könnte einfach irgendwie Clusterstorm holen oder so. Habe ich schon einen Landrop? Yep. Schade. Ich glaube, wenn ich keinen Landrop gehabt hätte, ich Gash geholt, dann könnte ich, wenn ich irgendwie ein Ein-Mana-Spell ziehe, Dash spielen und Cage. Aber so macht Ank wahrscheinlich mehr Sinn.
Allerdings nicht, ob ich soll im Zug spielen. Ich glaube, ich spiele jetzt einfach so, yeah. Ich glaube, weil er Smith gepitcht hat, habe ich das Gefühl, dass er noch 2 hat. Und darum bete ich mal sein Smith mit dem Cage. Nice, okay. Ja, also entweder hat Smith nicht und ich kann den Recall recht safe spielen im nächsten Zug. Also ich schaue, dass ich nicht gerade ins Train hineinlaufe, aber ich kann es auch einfach slow rollen und den Recall zurückhalten. Weil es ist für ihn halt, wenn er in seinem Zug etwas macht und ich dann Recall spiele, ist es halt recht gefährlich, dass nachher plötzlich der Reihe aufliegt. Darum ist es immer schwieriger, wenn er ein paar Spells gespielt hat, etwas zu countern, wenn ich noch etwas mache, solange Reihe im Spiel ist. Und jetzt hat er keinen Drain Mana. Flusterstorm könnte ich zahlen und ich glaube, wie gesagt, dass er Mistep nicht hat. Ah ja gut, dann wird es sowieso einfach. Ich glaube, ich wollte die Reihe im Spiel behalten. Ich glaube, das lohnt sich da als Flusterstorm zu nehmen. Ja, das ist kein optimaler Draw. Aber Plague von oben ist eigentlich recht solid. Könnte schlechter sein. Wenn ich Plague draussen habe und Cage, dann hat er fast keine Win Condition mehr, außer er tut einfach mit den Tutors direkt Vault Key suchen. Und Trap Blast schützt mich vor Planeswalker, es wird eher schwierig für ihn zu gewinnen. Schade ist das kein Fetchland. Schlechter Draw. Kein schlechter Draw. Das ist eigentlich ein schlechter Draw. Er ist jetzt recht under pressure. Er weiss, er IO flippt früher oder später gegen so ein Deck. Ich kann immer irgendwie Preordain zu Gast ziehen und dann flippt er IO einfach. Das heisst, er muss recht schnell anfangen, irgendwie Vault Key zusammensuchen oder einen Will Turn gewinnen oder so etwas. Jetzt seine normalen Pläne funktioniert nicht mehr, Tinker funktioniert nicht mehr, Weather funktioniert nicht mehr. Das ist eine recht mühsame Situation für ihn. Und er hat etwas gefunden. Schade. That is unfortunate. Kann gut sein, dass jetzt einfach Lotus Will kommt. Wobei das eigentlich noch nicht so schlimm wäre. Also wenn er Lotus Will hat, dann kann er mit dem Ball der Reihe nicht handeln. Einen kann ich countern. Welder macht nichts, das wäre gar nicht so schlimm. Das Einzige, was schlimm wäre, wenn er jetzt einfach Wodki hätte. Das wäre ein bisschen doof. Deck Faden. Das sind 1, 2,
Ah, schade, ziehe ich nicht mal etwas, aber ich bin jetzt recht safe mit der Reihe im Spiel. Voll easy peasy. Voll easy. Das Geile an der Reihe ist eigentlich, alles was ich ziehe, wird zu 99% resolven. Ausser der Flusterstorm tut alles gegen Counter, die ich in meinem Zug mache. Die Reihe tut wie nicht ein Spell pro Zug countern, sondern 2 Spells. Also eine ihm und eine sie. Oh. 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 Interesting. Ich muss irgendwie etwas ankommen, wo Vault Key countern kann. Aber ich glaube, das wird nicht so ein Problem sein mit der Hand. Trap von der Reihe ist recht nette Kombo. Muss allerdings... Ich glaube, ich hole da mit dem Dämonik einfach Misstep. Ich glaube, das ist die einfachste Lösung. Wenn man jetzt irgendwie einen Mox hat oder etwas, kann ich den Key immer noch missteppen, falls er um Trap herumspielen oder so. Aber das kann er sich eigentlich nicht leisten auf der Reihe. Also wenn er mal die Key spielen müsste, wie beide im gleichen Zug spielen, dann kann ich einfach eins von beiden mit der Trap Exile. Und dann ist eigentlich GG, also mit diesen beiden im Spiel hat er wirklich keine Win-Condition mehr nachher. Also jetzt kann ich ein Top-Best-Spiel eigentlich sowieso finden. Und es war der Ayo eigentlich, was das Spiel gemacht hat. Er war schon gefährlich gewesen, bevor er geflippt ist und zu dem Zeitpunkt gemacht, dass er jetzt einfach alleine. Also man sollte ihn wirklich nicht unterschätzen. Wirklich nicht. Very good card. Er hat etwas. Interesting. Gespannt, was das ist. Oh ja. Ja. Auch Counter-Units spielen. Top Deck. Ich behalte jetzt einfach auf der Hand, vielleicht wird Library dann wieder relevant. Library macht Pressure zusammen mit dem Erayo. Das ist jetzt eben so ein bisschen das Mühsame an dem Deck, der gammelt jetzt einfach auf der Hand rum. Selbst wenn er genug Mana hat, das wird nie resolven. Kann er gegen Counter ziemlich nutzlos. Er will die nie zu etwas machen? Nein. Das kannst du nicht vorstellen. Man muss halt gegen den Rayo, er zwingt einem einfach alles so im gleichen Zug zu machen. Und dann wird der Trap gut, wird der Flusterstorm gut. Und wenn man fizzelt, das Zeug nicht durchbringt, dann kommt man keine zweite Chance über. Aber es wäre gleich angenehm, wenn ich mal irgendetwas würde ziehen. Ein Stick Full Time oder so etwas. Das wäre nicht schlecht. Aber Library kommt aktiv nächsten Zug, wenn er nicht in der Reihe spielt. Was auch ganz okay ist.
genug oft gegen das Deck gespielt. Und dass das nicht stimmt. Und mit so vielen Ländern im Spiel kann ich eigentlich fast nur noch Counter oder Draw ziehen. Schon eine gute Reihe. Rote Wälder. Ja. Ich tue eigentlich einfach Counter, einfach weil ich kann. Ich habe einen Grey Fleet mit dem im Spiel. Ich kann ihn mit Willen zurückholen, weil der schwingt der Plague. Fast unmöglich, da etwas rauszuholen. Snapcaster. Ich glaube, ich tue einfach mal beide gesagt. Das dunkelt mir so dieser Plan. Ich nehme an, er hat das einfach gemacht, damit die Library nicht aktiv wird. Das völlig verständlich ist eigentlich. Man könnte das in Mox klauen, also ich habe einfach die kack-toten Karten im Spiel und ich wollte ein bisschen Fische machen, aber ich kann auch den Mox klauen, es wäre ein guter Move. 2 Mana-Quellen wegnehmen. Mana Denial und Erayo ist eine recht solide Kombination. Ich kann sagen, dritte Force brauche ich nicht, ich kann jetzt schon hardcasten. Hey, Library wäre online. Ja, noch. Happens. Und ich habe eine Win Condition. Hurra! Ich spiele das Land nicht, weil ich kann so iForce hardcasten und die Library kann nächstes Zug wieder online kommen und ich habe eh genug Mana-Quellen. Das ist nicht wirklich ein Vorteil. Jo. Und Red Elemental Blasters im Side hat seinen Job gut gemacht. Das Cable Therapy wäre schlecht gewesen. Ich hätte in dem Matchup reingebordet, aber Red Blaster ist einfach viel besser. Viel besser. Das ist eine gefährliche Hand zum Keepen. Allerdings ist ein Turn 2 Deck ist recht gut und mit dem kann ich noch Gummistack oder so suchen oder Force. Ich glaube, ich behalte das. Es ist nicht schlecht, es ist nicht mega broken, aber es ist nicht genug zum behalten. Wenn er eine mega brokene Hand hat, verliere ich. Aber wenn er eine normale Hand hat, dann ist es recht gut. Brainstorm ist auch noch gut, wenn er irgendwie Jar hat oder Wheel of Fortune. Ich weiß sogar nicht, ob es spielt, aber dann könnte ich Time Walk Deck oben drauflegen und nachher ziehen. Mit Wheel zum Beispiel. Ja, das ist schon gut. Max Top. Ja, meine Hand ist gerade sehr viel schlechter geworden. Oder auch nicht. Vielleicht langt das schon zum Halten. Wenn wir jetzt wieder Land Go machen und Drain Off abhalten,
würde ich wahrscheinlich eher den Brainstorm spielen. Und dann schauen, was kommt, aber wahrscheinlich den Time Walk nicht rein spielen. Time Walk ins Train rein wäre Katastrophe mit der Hand. Dann würde ich das Spiel gerade sofort verschenken. Aber wenn er sich austappt und ich nicht muss irgendwie countern, halt das Brainstorm gleich zurück. Und würde einfach auf den Time Walk gehen und dann Deck im nächsten. Oder Brainstorm, je nachdem. Was weiß ich nicht. Ist recht offene Hand, ist auch nicht ganz einfach zum Spielen. Sure. Ich hoffe, es gibt nicht irgendwie einen Sundering Titan Hardcast. Das wäre ein bisschen unangenehm. Vor allem, weil ich das gespielt habe, jetzt mit Schland. Lucky me. Das macht natürlich vieles einfacher. Ich glaube, ich spiele da mal Deck mit einem blauen Floating, da könnte ich immer noch Brainstorm spielen. Und sonst kann ich in Time spielen, den Zug. Das ist sehr nett von dir. Dich brauche ich nicht, du kommst bald online. Brainstorm. Ja, ich brauche das Brainstorm glaube ich nicht. Aber die Handwahl gesehen ist sicher nicht schlecht. Gefetcht habe ich einfach vorher wegen Library Thinning, aber es ist eigentlich nicht unbedingt richtig, aber auch wenn ich es... Oh wow. Auch wenn ich jetzt irgendwie Pyromancer gezogen hätte, ich wollte Pyromancer gar nicht spielen, ich wollte einfach Time Walk spielen. Darum spielt es nicht so eine Rolle, also ich fetche sowieso auf das. Interesting. Gar nicht so einfach zum Spielen. Ich glaube fast... Mana Crypt wollte ich nicht unbedingt klauen wegen dem Schaden. Das ist im Moment nicht so relevant. Wenn es ein Mox wäre, wäre es etwas anderes. Er kann eh nicht spielen. Wenn er das Fetch zieht, ist Pyroblast online. Ich glaube, ich passe, dann habe ich Pyroblast und Digfoot Time. Und oben, es sei denn, ich ziehe noch etwas. Ja, gut. Ich glaube fast. Was Discard ist alles gut. Nein, wirklich sicher nicht. Pyroblast ist echt gut. Trap ist so mittelwert. Ich glaube, Trap brauche ich nicht. Pyroblast ist zwar nicht online, wenn ich das Shattering Spree spiele. Aber das ist nicht so schlimm, weil ich Deck sowieso nicht spielen im nächsten Zug. Von dem her. Das ist peasy. Ah ja, das ist Blowout Shattering Spree. Very nice. Das vergisst man manchmal, dass man kann Hate gegen Mada gegen andere Decks reinboarden. Was auch gut wäre. Zum Beispiel gegen Belcher, es gibt ja ein neues Belcher-Deck, Mono-Blau. Gegen das ist Artifact Hate fantastisch, also unbedingt Shattering Spree, Ingotjur, Gorilla Shaman und so reinboarden. Das sind mega gute Karten in diesem Matchup. Auch wenn es auf den ersten Blick vielleicht nicht so aussieht. GG. So läuft das Matchup. Wie gesagt, es ist eigentlich ein gutes Matchup. Man kann random verlieren, weil er kann mehr broken sein als mir. Aber es ist eigentlich, das Main Deck ist schon recht gut und Postboard wird es wahrscheinlich noch besser, eben mit Karten wie Shattering Spree, Cage, mehr Counter. Weil man braucht seine Win Condition nicht mehr und nachher wird das Deck noch effizienter, als es eh schon ist.
Also die einzige Option ist eigentlich wirklich, wenn man irgendwie keine Force auf der Start und dann mit Trap und Broken geht im ersten Zug oder zweiten. Dann ist es mühsam, aber sonst ist es gut. Das wäre es schon wieder gewesen. Indeed. Und dann tun wir das mal beenden. Ciao zusammen, danke fürs Zuschauen.